dass in jedem von ihnen etwas steckt, was uns die Welt verbessert. Und dann gebe ich Ihnen ein Hölderlin-Gedicht, was ich besonders liebe. Es heißt Des Morgens. Es geht so. Vom Taue glänzt der Rasen, bewegt sich ereilt schon die wache Quelle, die Buche neigt ihr schwankes Haupt. Und im Geblätter rauscht es und schimmert, und um die grauen Gewölke ziehen, was schwammen dort Verkündende. Sie wallen geräuschlos auf, die Fluten am Gestade wohnen, höher und höher die Bande waren. Komm nun, o komm, und eile mir nicht zu schnell, du goldener Tag, zum Gipfel des Himmels fort. Denn offener, vertrauter dir mein Auge, du göttlicher zu, solang du in deiner schönen Jugend nicht blickst und noch zu heftig nicht, zu stolz mir geworden bist. Du möchtest immer einen. Könnt ich, göttlicher Wanderer, mit dir doch lächelst, des frohen, übermütigen Du, dass dir dir gleichen möchte, segne mir lieber, denn mein sterblich